Recht schönen guten Morgen. Herzlich willkommen zum dritten Teil von der Anleitung zum Fasten, Übersetzung von Thierry Casasnovas. Das ist sein Video von gestern vom 23.05., 23. Mai 2018. Und in diesem Video geht es hauptsächlich um den Unterschied zwischen Kurzfasten und Langfasten. Kurzfasten, da ist auch Teilfasten mit dran. Also was passiert da hauptsächlich im Körper und was ist für wen gedacht, was ist für wen angepasst. Also, wir fangen gleich an. Bonjour, c'est un plaisir de vous retrouver. On est au troisième jour de... Guten Morgen, es ist ein Vergnügen, euch wiederzutreffen. Wir sind am dritten Tag unserer Serie. Cette semaine consacrée au jeûne. Am dritten Tag dieser Woche, die sich dem Fasten widmet. Je dis un peu pour fêter les 2 ans de la série de vidéos qui avait ouvert la voie un petit peu à tellement de personnes sur la pratique du jeûne. Auch als Anlass, um nochmal zu feiern oder zu gedenken an diese Videoserie von damals, vor 2 Jahren, die so vielen Menschen die Idee zum Fasten eröffnet hat. Et là, j'ai eu envie d'y revenir d'une façon extrêmement pratique, donc de vous donner des vidéos courtes, efficaces. Und hier jetzt will ich halt nochmal zurückkommen aufs Fasten, aber von der praktischen Seite her, mit kurzen, effizienten Videos. Pour discuter des vraies questions que l'on se pose quand on veut commencer à jeûner. Alors on a Um wirklich ganz konkrete Fragen zu diskutieren, die man sich stellt, wenn man anfangen will mit Fasten. vu dans la première vidéo qu'il y avait 2 vertus qu'on ne soupçonnait peut-être pas dans le jeûne, qui étaient... Im ersten Video haben wir gesehen, also diese zwei de Vertu habe ich aufgeschrieben. Vertu, Entschuldigung. Wirkung, also die 2 besonderen Wirksamkeiten oder die 2 Vorteile im Fasten. Et la première, l'engagement moral que ça représente. Et il ne faut pas se mentir. Also das erste ist halt diese Entschlossenheit, das Engagement, diese moralische Entschlossenheit. Und man muss sich nichts vormachen, Fasten ist... C'est dur, alors c'est dur, c'est pas si dur que ça en vérité. Also ja, es ist in Wirklichkeit ist es nicht so schwer, aber es ist... Plus on jeûne et plus c'est facile, c'est toujours pareil par rapport... Je mehr man fastet, desto einfacher ist es. Es ist halt immer so, ne? Wenn man wie beim Training, wenn man irgendwas trainiert, dann wird es immer einfacher. En entraînement, mais ça demande quand même un engagement. Tu ne vas pas dans le sens que le monde voudrait te faire prendre. Aber es verlangt trotzdem definitiv eine Entschlossenheit. Also weil man auch nicht in die Richtung geht, wie es die Welt von einem verlangt oder wie es so scheint, wie man sein sollte. Manger tout le temps, de remplir en permanence. Là, tu dis délibérément. Sich vollstopfen, sich voll machen, sich füllen. Sondern man sagt absichtlich nein. Non, je m'arrête. Hein. Et jeûner, qu'est-ce que c'est? Si on devait le définir, c'est l'abstinence. Und Fasten, was ist das? Wenn man es definieren will, es ist halt Enthaltung, Abstinenz. Abstinence volontaire. Hein. C'est l'abstinence volontaire de quoi? Bien, de manger, de boire, et ça on en parlera. Enthaltung von was? Ja, vom Essen, vom Trinken. Und das sehen wir später noch. Dans la prochaine vidéo. Im nächsten Video. D'action, hein, d'inquiétude. Hein. Enthaltsamkeit von Aktion, von Aktivität und auch von Beunruhigung, von Besorgnis. Tu jeûnes quand tu arrêtes d'être en mode action. Du fastest, wenn du aufhörst, im Aktionsmodus zu sein. Hein. L'autre vertu qu'on avait vue, c'était finalement que bien, le jeûne nous pousse à placer notre confiance dans le corps. Hein. Et der andere Vorteil, den wir gesehen haben vom Fasten, die andere große Wirksamkeit vom Fasten ist, dass man sein Vertrauen in den Körper setzt, dass man dem Körper vertraut. Au-delà, pour ceux qui sont croyants, dans le Créateur qui a créé ce corps. Und für die gläubig sind, können wir noch ein bisschen höher gehen. Wir vertrauen dem Kreateur, also derjenige, der den Körper gemacht hat oder dasjenige. Ja? Also Gott, manche sagen Gott oder man kann auch in die Natur der Dinge sagen, ne? In das Lebendige halt. Mais globalement, c'est une démarche de foi. Si tu n'as pas foi dans les... Aber letztendlich ist es eine Glaubenssache. Mécanisme inhérent du corps pour revenir spontanément à l'état d'équilibre, si tu ne connais pas... Wenn du nicht daran glaubst, dass der Körper von sich selbst in den
harmonischen Zustand zurückkommen kann. Le vivant, tu ne pourras pas jeûner parce que sinon Wenn du nicht an das Wunder des Lebens glaubst, ja, dann kannst du eigentlich nicht fasten. tu vas te dire, ben, je vais me priver de nourriture, je vais mourir. Weil dann sagst du dir, ja, wenn ich nichts esse, ne, wenn ich mich der Nahrung enthalte, dann werde ich ja sterben. Donc en vérité, si tu as la confiance parce que c'est établi, Aber in Wirklichkeit, wenn du das Vertrauen hast, weil es auch wissenschaftlich bewiesen ist, ja, weil es wissenschaftlich etabliert ist, une solide connaissance scientifique de tout ce qui se passe pendant le jeûne, durch das, was man weiß, was während des Fastens passiert, eh bien à ce moment-là, tu peux délibérément ne pas comprendre ce qui se passe et pour ab diesem Moment, wenn du das Vertrauen hast, dann kannst du auch dir sagen, okay, ich verstehe nicht alles ganz genau, was passiert, aber autant le faire et avoir une ich mach's und ich probiere es confiance absolue dans les processus qui vont se passer pendant le jeûne. und ich vertraue dem ganzen Vorgehen, was in meinem Körper vorgeht, dass es gut gehen wird. Dans la seconde vidéo, on avait vu rapidement aussi qu'est-ce qui se passe effectivement pendant le jeûne. On a vu que Und im zweiten Video haben wir dann gesehen, ja, was passiert tatsächlich während des Fastens im Körper. le corps fonctionne globalement sur deux modalités, le mode action et le mode repos. Also die zwei verschiedenen Funktionsweisen, ja, Funktionsweise Aktion und die Funktionsweise Erholung, Ruhe, die Ruhephase. Oui, si on veut parler d'élimination, de régénération, de réparation, Und wenn man von der Ausscheidung redet, von Reparatur oder von Erholung, Regenerierung, d'autophagie, de guérison, Autophagozytose und auch Heilung, ben, il faut se mettre en mode repos. Et le dann muss man sich ausruhen, ja? Dann muss man in diese Ruhephase eintreten. repos, ben, c'est un repos tout azimut, repos digestif, repos mental, Und das ist eine allumfassende Ruhe, ja? Eine allumfassende Erholung. Also es geht Verdauung, also die Verdauung muss ruhen, das Mentale, das Geistige muss ruhen. repos physique. Et le jeûne, c'est le choix volontaire du repos. Dès lors, il n'y a pas grand-chose à savoir pour Und das Fasten ist eben die willentliche Entscheidung, sich auszuruhen. jeûner que de savoir se mettre en repos. Et Wenn man fasten will, dann braucht man eigentlich nur wissen, wie man sich ausruht. de choisir de se mettre au repos. Ce qui n'est pas obligatoirement confortable. Zu wählen, sich auszuruhen, sich zu entscheiden, sich auszuruhen. Und das ist nicht unbedingt komfortabel, ist nicht unbedingt bequem. Hein, on pense que le repos, c'est rien faire. Quand tu vois les réactions de Man denkt immer, dass sich ausruhen ist, nichts zu tun. Aber wenn du dann siehst, was alles passiert, détoxification, les malaises qu'il peut y avoir chez certaines personnes, die Entgiftung im Körper und das Unbehagen und das Unwohlsein, was damit einhergeht im Körper, en période de jeûne, tu comprends bien que le jeûne, le repos, ce n'est pas ne rien faire. wenn man das sieht, dann verstehst du, dass Fasten ist nicht unbedingt nicht nur nichts tun. Le repos, c'est toi ne rien faire pour laisser ton corps faire. Also Fasten ist, dass du tust nichts, um deinen Körper viel tun zu lassen. Alors immédiatement, quand on se pose la question du jeûne, quand on veut se mettre à jeûner, on se dit oh, ok, je vais jeûner, mais combien de temps? Also jetzt, wenn man jetzt unmittelbar davor steht, ich möchte fasten, dann stellt sich die Frage, ich will fasten, aber die erste Frage ist, wie lange? C'est la question qui vient immédiatement. Jeûne court ou jeûne long? Ja, das ist die erste Frage. Kurzzeitfasten oder Langzeitfasten? Est-ce que je dois jeûner un jeûne court? Est-ce que je dois faire un jeûne long? Pour qui c'est adapté? En vérité, je vais la réponse que je voudrais, ça dépend. Et ça Für wen ist was angepasst? Und in Wirklichkeit werde ich euch antworten, ja, es kommt drauf an. Es kommt, dépend de quoi? Ça dépend de toi et ça dépend de tes objectifs. das hängt von dir ab und es hängt von deinen Zielen ab. Et c'est ce que je vais essayer de vous expliquer simplement dans cette vidéo. Alors, Und das werde ich euch jetzt auf eine einfache Art und Weise in diesem Video erklären. pour comprendre cette question de jeûne court, jeûne long, il faut revenir un petit peu rapidement à la notion de glycémie, la quantité de Also wenn man das verstehen will, Kurzzeitfasten, Langzeitfasten schon mal, dann müssen wir mal kurz darauf zurückkommen, oder wir müssen kurz darauf kommen, auf den Blutzucker. sucre dans le sang. Le sucre, c'est ce qui alimente nos cellules.
Der Zucker, das ist das, was unsere Zellen versorgt. Les cellules sont alimentées en permanence par du sucre. Ständig, permanent sind unsere Zellen durch Zucker versorgt. Ce sucre est nécessaire au fonctionnement de la centrale énergétique de la cellule qu'on appelle Der Zucker, der ist wichtig für die Versorgung unserer Kraftwerke, unserer Zellen. Das sind die Mitochondrien. la mitochondrie. Pour qu'il y ait de l'énergie dans le corps, il faut qu'il y ait du sucre qui arrive aux cellules. Damit Energie im Körper ist, muss Zucker in unsere Zellen gelangen. Et le corps ne peut pas se permettre de ne pas avoir de sucre qui Und der Körper kann sich nicht erlauben, keinen Zucker zu haben. arrive aux cellules. Pour ça d'ailleurs, Keinen Zucker zu haben, der bei den Zellen ankommt. en période de jeûne, on n'est pas non alimenté, on est non alimenté de l'extérieur, mais Und übrigens, beim Fasten ist es nicht so, dass wir nicht versorgt sind. Ja, wir sind nicht versorgt von außen her, et on va être alimenté de l'intérieur. Quand aber wir sind versorgt von innen. tu t'arrêtes de manger, globalement, tu as consommé des aliments, Also wenn du jetzt aufhörst zu essen, ja, sagen wir mal, du hast gerade was gegessen, faire une petite courbe de la glycémie en fonction du temps. also jetzt hier mal so ein kleines Diagramm, Blutzucker und mit der Zeit im Zeitverlauf. Là, c'est le temps, Und et là, die c'est la Zeit. glycémie. La glycémie, c'est la quantité de sucre dans le sang. X-Achse ist die Zeit, Y-Achse ist Blutzucker. Donc, la quantité de sucre qui est disponible pour les cellules. Tu viens de manger, Der Zucker, der den Zellen zur Verfügung steht. Du hast jetzt gerade gegessen und der Blutzuckerspiegel ist ziemlich hoch. tu as une glycémie qui est assez haute. Bah ouais, tu viens de manger, tu as digéré, c'est passé dans le sang, tu as une glycémie qui est assez haute. Du hast gegessen, ist alles verdaut, es ist im Zucker, es ist im Blut und der ganze Zucker steht jetzt zur Verfügung. Blutzuckerspiegel ist hoch. Et puis, doucement, ta glycémie, elle va diminuer. Bah ouais, parce que les cellules se servent dans le sang, Dann geht der Blutzuckerspiegel langsam runter. Ja, ist ja normal, ne? Die Zellen, die verbrauchen den Zucker und es wird immer weniger im Blut. elle mange. Ça, c'est entre deux repas, tu as ta glycémie qui baisse. Puis va arriver Zwischen zwei Mahlzeiten geht der Blutzuckerspiegel immer runter. un moment où ta glycémie va être suffisamment basse pour envoyer des signaux à ton corps, il est temps de manger. Und zu einem gewissen Zeitpunkt ist der Blutzuckerspiegel so weit abgesunken, dass dein Körper Signale sendet. Hein? Es ist Zeit zu essen. Et normalement, qu'est-ce qui se passe? Tu remanges, ta glycémie remonte, et puis ainsi de suite, et le corps maintient la glycémie dans une marge. Und was passiert dann? Ja, dann isst du wieder und der Blutzuckerspiegel geht wieder hoch und dann wieder runter und wieder hoch und wieder runter. Und so ist der Blutzuckerspiegel ständig in einem gewissen Bereich, der so akzeptabel ist für den Körper. Finalement, qui est acceptable pour le corps. Et là, toi, tu jeûnes. Donc le corps, il envoie le signal, il est temps de manger. Et Und jetzt fastest du aber, ne? Der Körper sendet das Signal, es ist Zeit zu essen, aber du reagierst nicht drauf. toi, tu n'y réponds pas. Hein, tu n'y réponds pas. Puis la glycémie diminue. Et là, il va se passer un phénomène extraordinaire. Und der Blutzucker geht weiter runter. Und jetzt kommt es zu einem außergewöhnlichen Phänomen. C'est un phénomène d'optimisation du corps pour aller chercher de la nourriture. C'est un Dieses außergewöhnliche Phänomen ist, dass der Körper optimisiert wird, um Nahrung zu suchen. Also er sagt das noch in einem anderen Video, in der Natur, ne, wenn bei Nahrungsknappheit, dann muss der Körper ja besser funktionieren, um wieder jagen gehen zu können oder Nahrung weiter suchen zu können. Also werden die körperlichen Funktionen optimiert. phénomène de stress. Le corps est en stress. Il faut bien Weil es ist ein Stressphänomen. Ja? Der Körper ist im Stress. comprendre qu'un jeûne, dans les premiers temps, c'est un stress énorme pour le corps. Also man muss schon verstehen, dass vor allen Dingen die ersten Male ist Fasten für den Körper ein krasser Stressfaktor, ein extremer Stressfaktor, ein enormer Stressfaktor. Hein, il doit s'adapter. Il doit s'adapter à une situation à laquelle il n'est pas habitué à être confronté. Der Körper muss sich anpassen an eine Situation, wo er nicht gewöhnt ist, damit konfrontiert zu sein. Et à ce moment-là, il va y avoir production d'hormones qu'on appelle les catécholamines. Und in diesem Moment werden eben Hormone ausgeschüttet oder Hormone produziert, die man Catecholamine nennt. Oder Catecholamine. Was habe ich? Catecholamine. Catécholamines, pardon, ce qui sont l'adrénaline et la noradrénaline. Das Adrenalin und Noradrenalin und Dopamin gehört anscheinend auch dazu
Ich weiß nicht, ob das dann hier in dem Fall auch produziert wird. De prendre des termes scientifiques, on va partir sur adrénaline et noradrénaline qui sont produites par une glande qui s'appelle les glandes surrénales. Glande surrénale, ich habe jetzt nicht geschaut, was das heißt, aber von einer gewissen Drüse werden die halt produziert. Glande surrénale, die surrénale Drüse. Donc dans cette première phase, on va avoir augmentation de l'adrénaline et de la noradrénaline. Qu'est-ce que ça fait augmenter? Also am Ende dieser Phase, wo der Blutzuckerspiegel ziemlich weit unten ist, werden Adrenalin und Noradrenalin ausgeschüttet. Und was passiert dadurch? Augmentation de l'adrénaline, de la noradrénaline. De la noradrénaline. Qu'est-ce que ça fait augmentation de l'adrénaline, de la noradrénaline? Mais ça veut dire que tu as plus de sang qui arrive dans les zones périphériques, tu as plus d'énergie, tes organes sont mieux irrigués. Also es wird, der Blutdruck wird erhöht, ja, die Organe sind besser durchblutet, es gibt eine höhere Blutzirkulation im Körper. Ton esprit est plus focalisé, tu as plus d'attention. Globalement, il y a une optimisation. Dein Geist ist mehr konzentriert, du bist mehr aufmerksam. Also im Allgemeinen De ton corps dans le sens de l'action. Im Allgemeinen wird alles optimiert in deinem Körper, um in Aktion zu treten. L'action quoi? Tu n'as plus de nourriture, action, recherche de nourriture. Ça... Warum? Weil ja, du musst ja in Aktion treten, um dir neue Nahrung zu holen. Ja? Es ist ein Stressfaktor, kann ja tödlich sein, ja? Gefährlich. Paraît d'une logique implacable. Eventuell in der Natur meine ich, wenn man keine Nahrung mehr hat. Also das ist eine unumstößliche Logik. Alors ça, c'est la première phase de jeûne. Et puis, au bout d'un moment, tu n'apportes pas d'alimentation à ton corps. Und dann gibst du deinem Körper keine Nahrung, du fastest weiter. À ce moment-là, il va se mettre à travailler sur ses graisses, à brûler ses graisses, et la glycémie va remonter. Et elle va... Und dann fängt der Körper halt an, die Fettreserven zu verdauen. Und der Blutzuckerspiegel steigt dadurch wieder hoch, ja, weil das Fett abgebaut wird und dadurch wird eben wieder Zucker produziert und der Blutzuckerspiegel steigt wieder. Se stabiliser parce qu'à ce moment-là, tu commences à brûler tes graisses. Und dann stabilisiert sich der Blutzuckerspiegel, weil du dann ständig in der Fettverdauung bist und das Fett verbrannt wird. Voilà un petit peu les deux phases du jeûne. Qu'est-ce que c'est qu'un jeûne court? C'est un jeûne qui... Die zwei großen Phasen des Fastens und da, wo er jetzt die Linie zieht, ja, das war alles, was davor ist, gehört zum Kurzzeitfasten und alles, was danach ist, ab dem Moment, wo die Fettverbrennung einsetzt, das ist dann Langzeitfasten. Il se situe dans cette phase-là. C'est-à-dire la phase où le corps n'a pas encore vraiment commencé à brûler ses graisses. Il a commencé un tout petit peu, mais encore très très peu. Also ein ganz kleines bisschen fängt er schon an, das Fett zu verbrennen in der ersten Phase, in der Kurzzeitphase. Aber eigentlich ist es noch eine Zuckerverdauung. Une phase dans laquelle il y a un boost énorme des hormones adrénaline et noradrénaline. Und in dieser Zeit gibt es einen enormen Schub an Adrenalin und Noradrenalinausschüttung. La deuxième phase de jeûne dans laquelle le corps commence à brûler ses graisses, c'est ce qu'on appelle un jeûne long. Also die zweite Phase, da wo das Fett verbrannt wird, ist dann eben ein Langzeitfasten. Alors, tu vas me dire, mais alors, comment est-ce qu'on choisit si je veux faire un jeûne court ou un jeûne long? On dit Und wie suche ich jetzt aus, ob ich ein Kurzzeitfasten oder ein Langzeitfasten will? globalement, généralement, que un jeûne court, c'est un jeûne qui va avoir une vertu dynamisante. Also im Allgemeinen sagt man, dass ein Kurzzeitfasten so eine dynamisierende Wirkung hat. Ja? Es kräftigt. Le jeûne intermittent, hein, c'est un jeûne qui est anabolique, qui produit beaucoup d'hormones. Also dieses Teilfasten, ja, das ist ein anabolisches Fasten, was dynamisiert. Hormones de croissance, adrénaline, noradrénaline. Wachstumshormone werden auch ausgeschüttet, das hat er noch vergessen vorhin zu sagen. Also es wird Gewebe aufgebaut, ja? Muskeln werden da aufgebaut zum Beispiel. On aurait pu dire qu'il y avait de l'hormone de croissance aussi qui était fabriqué. L'hormone de croissance participant au métabolisme des protéines et donc permet l'effort Der Proteinmetabolismus, physique. also Proteinverarbeitung. Donc c'est pour ça que le jeûne intermittent, le jeûne court, le jeûne de moins de 2 jours, Deswegen wurde das Teilfasten oder auch das Kurzzeitfasten, alles was weniger als 2 Tage sind, das wurde a été fortement adopté par les sportifs, les gens qui font de la musculation. von den Sportlern wurde es halt angenommen. Leute, die auch Muskelaufbau machen, ja, also Bodybuilder. Ils y ont vu des vertus énormes pour la construction musculaire. Weil
weil sie darin eine enorme Wirksamkeit entdeckt haben, um Muskeln aufzubauen. Le jeûne court, c'est un jeûne de renforcement. Tu deviens plus fort dans le jeûne court. Also Kurzzeitfasten ist ein Stärkungsfasten. Ja? Man wird kräftiger in dieser Zeit. Le jeûne long, Also nicht unbedingt in dieser Zeit, aber das ist der Langzeiteffekt. c'est un jeûne de nettoyage profond. Langzeitfasten ist mehr eine Tiefenreinigung. Alors, ceci étant posé, il y a quand même quelques particularités. Nun, da das klar ist, muss ich sagen, es gibt trotzdem ein paar Besonderheiten. Quand je te dis, quand tu fais un jeûne court, ta glycémie diminue, ta production d'adrénaline, noradrénaline, et puis au bout d'un moment, finalement, ta glycémie va commencer à remonter parce que tu commences à brûler tes graisses. Ja, wiederholt das nochmal. Ne? Beim Kurzzeitfasten, der Blutzuckerspiegel steigt ab, dann kommt es irgendwann mal zum Fettfasten und zum Fettverbrennen und Fettverdauung und dann geht es wieder hoch. Ça, première remarque, ça va dépendre toujours de ta capacité adaptative. C'est So, und jetzt erstmal eine Bemerkung dazu. Es hängt halt immer davon ab, wie anpassungsfähig du bist, wie hoch deine Anpassungsfähigkeit ist, wie lange diese erste Phase dauern kann. C'est-à-dire que plus ta capacité adaptative est faible, plus tu es fatigué, plus tu es épuisé. Parce que ce qui est épuisé, quand on dit je suis épuisé, Je weniger du dich anpassen kannst und je mehr du eigentlich müde bist, je mehr du schon erschöpft bist, desto länger wird diese erste Phase dauern. c'est notre capacité adaptative, c'est notre capacité à produire de l'adrénaline et de la noradrénaline. Plus Ja, die Anpassungsfähigkeit ist die Fähigkeit des Körpers, Adrenalin und Noradrenalin zu produzieren. Und wenn du aber müde bist oder schwach bist, ja, dann kann das der Körper halt weniger gut. Und dadurch wird diese erste Phase verlängert. Weil er mit Stresssituationen, der Körper kommt nicht mit Stresssituationen zurecht. Er ist nicht gewöhnt daran, er ist nicht trainiert und es wird schwieriger sein. tes capacités est faible, plus cette phase-là va être longue. Plus tu vas mettre de temps à passer sur les graisses. Und je länger dauert es dann auch, dass man in die Fettverdauung kommt. Plus ça va être inconfortable. Plus tu vas mettre, il va y avoir un temps long pendant lequel ton corps va être en stress. Und desto unbequemer wird es auch. Ja? Diese Stressphase, die wird halt länger dauern, dadurch, dass der Körper das nicht gewohnt ist, sich in Stress zu versetzen und zu reagieren. Er ist nicht trainiert dafür. Er ist es nicht gewohnt. Première remarque. Deuxième remarque, je vous dis finalement un jeûne court, un jeûne de moins de 48 heures, je dirais. Zweite Bemerkung, ein Kurzzeitfasten, also alles was weniger ist als 48 Stunden oder sogar weniger als 36 Stunden. Moins de 36 heures même. Un jeûne de moins de 36 heures va amener à une grosse production d'adrénaline, noradrénaline. Ça va vous permettre d'avoir un meilleur focus, une meilleure énergie, Also alles was weniger ist als 36 Stunden, das wird halt das Adrenalin und Noradrenalin ausschütten und es trägt dazu bei, dass man sich besser konzentrieren kann und mehr aufmerksam ist. meilleure concentration. Et puis toi, tu vas me dire, non mais attends, moi j'ai jeûné 24 à 36 heures et j'étais complètement par terre. J'ai commencé à... Aber jetzt sagt mir vielleicht jemand, ja, warte mal, ich habe das gemacht, ne? Ich habe 1-2 Tage gefastet und ich war voll außer Gefecht gesetzt. Ich war am Boden zerstört. Vomir, j'avais d'énormes réactions. J'ai mis du temps. Und mein Körper hat sehr, sehr stark reagiert und auf eine sehr unangenehme Art und Weise. Ja, es war ich habe mich schlecht gefühlt. À comprendre ce phénomène. Et Und jetzt sagt er hat halt eine ganze Weile hat eine ganze Weile gebraucht, das zu verstehen, dieses Phänomen. Warum passiert das so? Obwohl, also eigentlich hat er gerade gesagt, alles wird optimiert, man ist leistungsfähiger, aber manchmal passiert es eben, dass die Leute weniger leistungsfähig sind und dass es ihnen schlecht geht, sehr schlecht. je l'explique comme cela et je crois que mon explication, elle tient vraiment la route. Also er erklärt das folgendermaßen und er denkt, es ist eine ganz gute Erklärung, die einigermaßen passt, also die ziemlich gut passt. Chez des personnes qui sont particulièrement fatiguées au quotidien, Bei Menschen, die besonders müde sind im Alltag, also die ganze Zeit ständig müde. tout le corps est complètement au ralenti. Der ganze Körper ist ständig in einem verlangsamten Modus. Ja? Es funktioniert alles sehr langsam. En permanence. Le jour où tu te mets à jeûner, il y a un gros rush d'adrénaline, noradrénaline. Ça veut dire que des tas... Und dann ab dem Moment, wo diese Leute anfangen zu fasten,
dann wird auch hier Adrenalin und Noradrenalin produziert, aber es hat eben eine andere Wirkung. D'organes de ton corps qui n'étaient pas alimentés en sang, qui ne fonctionnaient pas de manière adéquate, Und alle Organe, die bis dahin nicht ausreichend mit Blut versorgt waren, dass sie richtig gut funktionieren können, die werden jetzt auch durch diese Hormonausschüttung, durch diese Stresshormonausschüttung, werden die jetzt wieder ordentlich durchblutet und richtig durchblutet. d'un seul coup se retrouvent irrigués et commencent à faire quoi? Ils commencent à se nettoyer. Und aber im Gegensatz zu den anderen, wo sie dann halt die anderen, die leistungsfähiger sind, bei den Leuten, die die ganze Zeit müde waren, jetzt die Reaktion von den Organen, wenn die wieder durchblutet sind und wieder Kraft haben, ja, die fangen dann sofort an, sich zu reinigen. Und es kommt zu dieser Entgiftungsreaktion. Donc, pour une personne qui est particulièrement fatiguée, mais même un jeûne court va se traduire par des énormes réactions de nettoyage. Also eine Person, die besonders müde ist und besonders erschöpft, sogar auch dieses Kurzzeitfasten wird sich mit Entgiftungsreaktionen in Entgiftungsreaktionen auswirken. Das, was eigentlich bei den anderen erst bei einem Langzeitfasten passiert. Et souvent, d'ailleurs, si tu veux savoir à quel point tu es fatigué, Und übrigens ist es interessant für die Leute, die wissen wollen, wie müde sie eigentlich wirklich sind, wie erschöpft sie eigentlich wirklich sind, ja, dann fangt einfach mal an mit Fasten. ben fais un jeûne. Si les 3 premiers jours, tu n'as pas d'énormes réactions de détoxification, Wenn du die ersten 2, 3 Tage keine super krassen Entgiftungsreaktionen zeigst, ça veut dire qu'au quotidien, tes organes de détoxification sont bien alimentés par das bedeutet dann, dass im Alltag, im normalen Leben, dass deine Entgiftungsorgane ganz gut funktionieren und dass du regelmäßig und ordentlich normal entgiftet wirst und entgiftet bist. du sang, et donc que finalement, le boost hormonal adrénaline, noradrénaline, sert à avoir plus d'énergie et non pas à avoir plus de nettoyage. Und diese Hormonausschüttung, dieser Stressschub von Adrenalin und Noradrenalin, der bewirkt dann eben, dass du mehr Energie hast. Und nicht wie bei den anderen, dass es wirklich zu einer Entgiftung kommt. Übrigens so eine Entgiftungsreaktion, ja, so eine Entgiftungssymptome, das sind die Symptome, die man nach einer großen Feier hat, also wenn man viel Alkohol getrunken hat und dann so ein Kater, ne? So diese ganzen Katersymptome, Kopfschmerzen, Erbrechen, Durchfall und so, also Bauchschmerzen, Gliederschmerzen, alles das sind Entgiftungserscheinungen und also die können halt beim Fasten häufig auftreten, wie er es gerade gesagt hat, ne? Vor allen Dingen bei den Personen, die sehr erschöpft sind, diese Entgiftungserscheinung. Also dann braucht man nicht denken, ach du Schande, das Fasten tut mir nicht gut. Nee, im Gegenteil. Ne? Das bedeutet, wenn ihr solche Symptome dann empfindet, wenn die auftreten, das bedeutet, das ist ein sehr gutes Zeichen, weil dann tritt das halt in Gang, dieser Entgiftungsprozess, und es geht alles raus aus dem Körper. Si par contre, durant les 3 premiers jours, tu es malade comme un chien, Wenn du aber, also er hat gerade gesagt, ne, wenn alles gut geht, die ersten 3 Tage, wenn du mehr Energie hast, dann halt bedeutet das, dass im Allgemeinen dein Körper ganz gut funktioniert. Wenn aber schon in den ersten 2, 3 Tagen, wenn du dann schon krank bist wie ein Hund, ne, wenn es dir Hundeelend geht, sagt er. je sais pas d'ailleurs pourquoi on dit malade comme un chien, enfin bon, tu es Warum sagt man übrigens Hundeelend? malade comme un chien, comme une chienne, hein, selon ton sexe, Also wenn du krank bist wie ein Hund oder wie eine Hündin, ne, je nachdem welchen Geschlechtes du bist. eh bien à ce moment-là, ça veut dire à l'évidence que tu es particulièrement fatigué. Also wenn du so krank bist, dann bedeutet das ganz offensichtlich, dass du sehr, sehr erschöpft bist. Et que finalement, ces 3 jours-là suffisent déjà à engendrer d'énormes réactions de détoxification dans ton corps. Und das heißt dann schon, dass ein Kurzzeitfasten, also die ersten 2, 3 Tage, dass die schon ausreichen bei dir, um diese krassen Entgiftungsreaktionen und Entgiftungsprozesse in Gang zu setzen und auch wo dann auch die Symptome mit dazugehören. Alors pour résumer et pour faire simple, jeûne court ou jeûne long, tout Um jetzt mal kurz zusammenzufassen und das einfach zu sagen, Kurzzeitfasten, Langzeitfasten, dépend de tes objectifs. Si es kommt einfach auf deine Ziele drauf an, was du willst. Ja.
tu as une visée de gros nettoyage profond dans ton corps. Alors, Wenn du dich wirklich, wenn du deinen Körper reinigen willst, säubern willst, entgiften willst, à ce moment-là, c'est le jeûne long. Le jeûne court, répété, peut faire le job. es geht aber auch, also anstatt ein großes Langzeitfasten zu machen, mehrere wiederholte Kurzzeitfasten zu machen. Par des petits à-coups. Et je suis vraiment un fanat, mais c'est peu dire de cela, Und er selber ist ein großer Fan, also ein großer Verfechter, und also das ist noch wenig zu sagen, de la pratique ce qu'on appelle le jeûne intermittent. vom Teilfasten. C'est-à-dire ne pas manger pendant une certaine période tous les jours. Das heißt, also Teilfasten ist, wenn man sich nicht ernährt, nicht isst oder auch nicht trinkt, während einer längeren Phase am Tag. C'est-à-dire ne commencer ses repas qu'à midi, qu'à 2 heures, qu'à 4 heures. Also er sagt jetzt zum Beispiel, ne, dass man entweder erst mittags anfängt mit Essen oder auch um 4 anfängt mit Essen, 16 Uhr am Nachmittag. Dass man bis dahin nichts isst. Oder auch erst 18 Uhr. Qu'à 6 heures du soir. Moi, par exemple, j'ai pour habitude de manger entre 6 heures et 9 heures le soir. Voilà. Zum Beispiel, er hat sich selber daran gewöhnt, nur zu essen, jeden Tag, von um 6 bis um 9 abends. Ja? Ich habe das schon mal in einem anderen Video gesagt, ich selber esse ab mittags meistens nichts mehr oder ab 14 Uhr, manchmal auch später, ab 15, 16 Uhr. Ich esse nur zweimal am Tag und esse dann abends nichts mehr, weil ich auch finde, dass ich so besser schlafe. Und ich habe das beim Meditieren noch so erfahren, dass praktizierende Buddhisten, die essen auch nachmittags nicht mehr. Also er isst halt eben vormittags nichts, isst lieber abends. Manche essen lieber früh und essen dafür abends nichts. Ne? Aber das ist relativ weit verbreitet. Und ich habe das auch in einem anderen Video schon mal gesagt. Déjeuner auf Französisch, Petit Déjeuner ist das Frühstück, aber Déjeuner, wenn man sagt Déjeuner, ist das Mittagessen. Und Déjeuner heißt das Fasten brechen, ja, Jeûner ist Fasten, Déjeuner ist nicht mehr Fasten, also aufhören zu fasten. Und ja, wenn das Déjeuner das Mittagessen ist, dann ist das eigentlich ein Indiz dafür, ein Hinweis dafür, dass es nicht unbedingt immer so war, dass man früh schon was gegessen hat, sondern anscheinend hat man manchmal früher schon erst Mittag gegessen. Also es war zumindest nicht ungewöhnlich. J'ai une frange alimentaire le soir qui est de 3 heures. Tous les jours, je ne mange et je ne bois que durant cette période-là. Also, er isst nur zwischen 6 und 9 und er trinkt auch nur zwischen 6 und 9, jeden Tag. Tout le reste de la journée, tout le reste de la nuit, je suis en jeûne sans eau et sans alimentation. Und die restliche Zeit ist er sozusagen in der Fastenphase. Et on verra la question de l'eau lors de la prochaine vidéo. Und was das Wasser betrifft, das werden wir dann im nächsten Video sehen. Donc, mais globalement, ce sont quand même des jeûnes de renforcement, de stimulation, de construction, d'anabolisme. Aber im Allgemeinen sind diese Kurzzeitfasten, das sind mehr Aufbaufasten, ja, wo man sich stärkt, wo das Protein aufgebaut wird und wo der Körper gestärkt wird. De boost, de focalisation pour devenir plus fort. Konzentration, so ein Schub, ein Energieschub, um sich zu stärken. Mis à part pour les très fatigués, auxquels ça suffira déjà à engendrer des grosses réactions de nettoyage. Außer für die schon sehr, sehr erschöpft sind, wo dieses Kurzzeitfasten direkt auch diesen Entgiftungsprozess einleitet. Ensuite, si tu veux rentrer dans un jeûne de nettoyage, il faut aller au-delà de cette période de 36 heures. Wenn du dich aber entgiften willst und säubern willst, dann musst du mehr als 36 Stunden machen. Also ja, ihr merkt schon, es variiert immer. Manchmal spricht er von 3 Tagen Kurzzeitfasten, manchmal von 36 Stunden. Also es kommt eben immer auf den Körper drauf an, auf die jeweilige Person. Alors jeûne court ou jeûne long, ça va dépendre premièrement de ta nature, de ta vitalité. Si tu es fatigué globalement, la plupart du temps, un jeûne court fera déjà suffisamment de job et tu... Also auf jeden Fall ist es so, ja, wenn jemand erschöpft ist, dann ist es auf jeden Fall erstmal gut, mit dem Kurzzeitfasten anzufangen. Risque même de ne pas arriver à passer dans cette phase-là sans avoir beaucoup de symptômes. Das heißt, man kommt nicht mal in diese Langzeitphase, in die Fettverbrennung, ohne vorher schon ziemlich starke Symptome zu haben, ja? Starke Entgiftungssymptome, die halt unangenehm sind. Si tu n'es pas quelqu'un de particulièrement fatigué, alors tu vas avoir le choix. Wenn du aber nicht so
wenn du nicht so erschöpft bist, ja, wenn du einigermaßen gesund bist und auch einigermaßen also schon ein bisschen gereinigt, dann Court, hast du die Wahl zwischen Kurzzeitfasten und Langzeitfasten. jeûne de renforcement, jeûne long, jeûne de nettoyage profond. Quand tu as ces paramètres en main, eh bien maintenant tu vas pouvoir commencer à jouer au quotidien des jeûnes intermittents. So, jetzt hast du alle diese Informationen, stehen jetzt zu deiner Verfügung und jetzt kannst du anfangen mit Spielen. Ja? Qui sont des jeûnes de renforcement, qui laissent une plage de repos à ton corps nécessaire. Zum Beispiel mit Teilfasten, ja? Also Teilfasten, mal eine Mahlzeit weglassen. Das Teilfasten, was dein Körper letzten Endes stärken wird. Pour réaliser au quotidien les phases d'élimination de nettoyage, en profitant en plus du boost. Was dir Energie gibt, was auch deinem Körper auch genügend Zeit gibt, sich zwischen den einzelnen Mahlzeiten, was dem Körper die Zeit gibt, zu reinigen, ja? Dass das ganze Verdauungssystem mal zur Ruhe kommt auch. Hormonal qui fait que ton corps il turbine à toute vitesse. Und außerdem kommt es eben zu dieser Hormonausschüttung, was dazu führt, dass dein Körper leistungsfähig ist. Si tu as l'intention de faire un jeûne long, si tu as l'intention d'aller profondément, si tu es confronté à une pathologie d'encrassement profond, alors wenn du aber die Absicht hast, dich wirklich Tiefen zu reinigen, ja, also wenn es vielleicht, wenn dein Körper eine gewisse Pathologie aufweist, also wenn es ein Krankheitssymptom gibt, à ce moment-là, tu choisis de faire un jeûne long. Si par contre tu es du profil ja, dann machst du eben ein Langzeitfasten. fatigué, bon à ce moment-là, tu vas te dire que même un jeûne court va amener à des énormes réactions. Aber wenn du eben sehr erschöpft bist, dann reicht schon das Kurzzeitfasten. Et ces énormes réactions, eh bien, elles vont aller dans le sens de gros nettoyage, gros symptômes. Et dis-toi que ces gros symptômes ne sont pas malvenus. Und also dann auch selbst bei dem Kurzzeitfasten gibt es eben schon diese starken Symptome. Und diese starken Symptome gehen schon in die Richtung Entgiftung und Säuberung. Und sagt dir halt, diese Symptome sind auf jeden Fall willkommen. Die sind die sind vielleicht unangenehm, aber sind trotzdem willkommen, weil es eben ein Zeichen dafür ist, dass der Entgiftungsprozess stattfindet und dass es funktioniert. C'est enfin quelque chose qui sort de ton corps. Parce que si tu es Endlich kommt es aus deinem Körper raus. Weil, wenn du nämlich ständig müde bist und erschöpft, particulièrement fatigué, la plupart du temps, tu es dans un état chronique dans lequel tu n'as que peu de symptômes. dann bist du meistens in so einem chronischen Zustand, wo du relativ wenig hast. Ja? Also man ist immer müde, alles funktioniert langsam, man ist nicht sehr leistungsfähig, aber es gibt keine wirklichen Symptome der Krankheit. Ça va pas bien, tu es épuisé, tu rames, tu as des douleurs chroniques et en même temps, tu Es gibt chronische Schmerzen, aber n'es jamais malade. du bist nie wirklich richtig krank. Là, je te rassure, pour la première fois de ta vie, tu vas être malade. Und jetzt kann ich dich mal beruhigen. Jetzt wirst du das erste Mal vielleicht in deinem Leben richtig krank sein. Also krank, ne? Was aber bedeutet, dass du heilst, dass du gesund wirst. Pourquoi? Parce que pour la première fois de ta vie, grâce au jeûne, il va y avoir un boost énorme de ces Warum? Warum jetzt? Weil dank des Fastens gibt es jetzt diesen Hormonschub, diesen Hormonstressschub, dass dein Körper mehr leistungsfähig ist. hormones. Tes organes vont enfin recevoir la quantité de sang et d'oxygène qu'il leur faut pour fonctionner de Deine Organe werden endlich genug Blut und genug Sauerstoff haben, um richtig zu funktionieren, um richtig Gas zu geben. manière adéquate et tu vas en faire revivre. Et quand tu Und du wirst wieder anfangen mit Leben. revis, tu commences à te nettoyer parce que le chantier était resté là en Und wenn du jetzt wieder anfängst mit Leben, durch diesen Stressschub, durch diesen Hormonschub, ja, dann werden deine Hormone endlich wieder funktionieren und werden anfangen, sich zu reinigen und alles auszuscheiden, was nicht gut ist. Weil das war die ganze Zeit jetzt eine Baustelle, die liegen geblieben ist. Ja? Und jetzt fängt es eben an, da was aufzubauen oder eben abzubauen. plan. Voilà. Comment choisir jeûne court, jeûne long? C'est une question d'objectif, c'est une question de nature de la personne. Also Kurzzeitfasten oder Langzeitfasten, es kommt eben auf die Person drauf an und auf die Ziele. Und ach ja, ich hatte vorhin gesagt, diese Symptome, ja, diese Entgiftungssymptome, das sind Symptome wie beim Kater nach einer großen Feier. Aber ich glaube,
Das sind eigentlich auch die gleichen Symptome wie bei Entziehungserscheinungen. Ja, wenn man Zigarette oder Alkohol oder Kaffee, ja, wenn man das wenn man gewohnt ist, das täglich zu konsumieren oder regelmäßig und dann macht man es mal nicht, ja, Schweißausbrüche, Herzrasen und sowas, diese ganzen Symptome gehören da auch mit dazu und das kann man sich ganz sicherlich auch am Anfang vom Fasten haben, wenn man eben so eine Person ist, die sehr erschöpft ist und ziemlich vergiftet. Il n'y a pas de réponse absolue, c'est à chacun d'essayer à partir de... Also es gibt auf jeden Fall keine absolute Wahrheit, ja, für wen ist was, ne? Was ist besser, sondern es ist für jeden, jeder muss selber entscheiden, was er probieren will. Ces grandes lignes que je viens de vous décrire. Und ich habe euch die großen Prinzipien erklärt, nach denen ihr jetzt auswählen könnt, was für euch das Richtige ist. J'espère qu'avec ces éléments, ça va vous donner d'autant plus de motivation pour vous lancer dès à présent, si vous ne l'avez pas fait déjà. Ich hoffe, mit all diesen Informationen seid ihr noch mehr motiviert, euch zum Fasten zu bringen, fürs Fasten zu entscheiden. Là, depuis 2 jours, dans l'expérience Wenn ihr es nicht schon gemacht habt, seit 2 Tagen. du jeûne. Et comme je vous l'ai dit, ça peut commencer très simplement. Tu sautes ton repas du matin. Und wie ich es euch gesagt habe, ja, es kann ganz, ganz einfach funktionieren, ganz, ganz einfach anfangen. Lass einfach mal das Frühstück weg. Tu sautes du repas du midi. Tu ne manges qu'une fois dans la journée. Ist vielleicht nur einmal am Tag. Vous n'imaginez pas ce que simplement ne faire qu'un seul repas par jour peut changer à votre vie en l'espace de quelques semaines. Ihr könnt euch gar nicht vorstellen, was das für krasse Auswirkungen hat, wenn ihr nur einmal pro Tag esst ein paar Wochen lang. Also das klingt schon krass, ne? Aber ein paar Wochen lang nur einmal pro Tag essen mit so einer Disziplin, es kann Wunder bewirken. Avec cette rigueur, avec cet engagement, avec cette détermination que vous pourrez mettre là-dedans, avec cette discipline, Ja, mit dieser Entschlossenheit, mit dieser Willenskraft, mit diesem Engagement, mit dieser Disziplin, vous pourrez voir des plus grandes merveilles. Alors, ihr werdet Riesenwunder erleben. je vous encourage vraiment à expérimenter le jeûne maintenant et à vous lancer dès à Also ich ermutige euch wirklich, das Fasten von jetzt ab anzufangen. présent sans peur, parce qu'il n'y a pas à avoir peur. Ohne irgendeine Angst, ohne irgendeine Besorgnis, weil braucht man nicht. Dans ces mécanismes-là, ces mécanismes parfaits du vivant. Weil so funktioniert der Körper, wie ich es euch erklärt habe und so funktioniert das Leben und es funktioniert sehr gut. Je vous souhaite une bonne régénération, je vous souhaite un bon jeûne. On se retrouve demain. Ich wünsche euch eine gute Regenerierung, ein gutes Fasten. Wir sehen uns morgen wieder. Demain matin, pour discuter de la question du jeûne à l'eau ou jeûne sec. Grande Um darüber zu reden, Wasserfasten oder Trockenfasten. Und ihr werdet sehen, question. Vous allez voir, j'ai des sacrés arguments pour vous surprendre. ich habe ein paar richtig gute Argumente, die euch überraschen können. Bonne régénération. Et petit clap de fin, Regenerierung. petite page de pub. Und jetzt macht er hier halt so eine Schlussklappe, ne, und macht eine Werbung rein. Also jetzt erzählt er ein bisschen über eine Konferenz in Paris und über so einen Online-Shop, den er hat, was ihnen halt auch hilft, ein bisschen das alles zu finanzieren, die ganze Arbeit, die er macht mit seinem Team zusammen, ne, und was halt ermöglicht, auch diese ganze Information, die ganzen Videos, die er macht. Also er macht wirklich sehr, sehr viel in Französisch. Das ist alles kostenlos. Man muss sich ja mal überlegen eigentlich, ne? Eigentlich steht das alles in Büchern und man müsste sich Bücher kaufen. Er macht das alles kostenlos auf Internet und irgendwie muss das ja auch finanziert werden, von irgendwas muss er auch leben, auch wenn er nicht viel ist, ne? Aber ein bisschen was ist er schon und auch die ganzen anderen Leute. Irgendwie müssen sie sich finanzieren und deswegen macht er jetzt ein bisschen Werbung. Das werde ich nicht alles übersetzen, aber ich mache hier nochmal einen Link zu seinem Originalvideo. Und leider kann ich keine Links von Webseiten machen, aber ich sage es nochmal, regener.org. Das ist seine Seite, regener.org. Ja, und also wenn ihr Französisch könnt, dann müsst ihr da unbedingt mal vorbeischauen. Und sonst schaut euch die Videos auch von ihm an auf Französisch Original. Okay, also ich hoffe, es war interessant für euch und für die ein bisschen Französisch können. Vielleicht habt ihr auch ein bisschen was dabei gelernt.
Und dann gute Regenerierung wünsche ich ebenso. Ja? Also ich finde es gut, das Fasten. Ja? Okay, also tschüss.